So, damit begrüße ich euch ganz herzlich zur heutigen Nintendo Direct hier bei mir auf meinem Kanal. Einmal auf YouTube und einmal auf Facebook. Ja, ich bin neugierig, was erwartet uns heute und ich begrüße erstmal ganz kurz alle. Hallo Snake, hallo Dorian, hallo Basti. Beziehungsweise Snake kommt ja später. Darf man jetzt nicht vergessen. So. Gut, ihr seht da oben wieder das Bingo und ich werde mal ganz kurz auf das Bingo eingehen. Also natürlich hoffe ich immer noch auf eine Zelda Remastered Version, aber wir wissen selber halt noch nicht, wird es eine Remastered Version geben oder nicht. Bayonetta 3, dass wir dazu Gameplay erhalten, ist denke ich mal sehr wahrscheinlich. Nichtsdestotrotz lasse ich es halt drin, weil wir auch schon in der letzten Direct, wo ich das halt im Bingo drin hatte, ist dann auch schon, ich sag jetzt mal, vorhanden war. Dann, dadurch, dass Nintendo heute um 23 Uhr zufälligerweise mit Wartungsarbeiten anfängt, denke ich mal, dass irgendwas an N64-Spielen, Super NES-Spielen, NES-Spielen, Mega Drive-Spielen noch in den Nintendo Switch Online-Service reinkommt. Dann hoffe ich endlich auf ein Release-Datum für Fall Guys, denn Fall Guys wurde vor einem Jahr angekündigt und es hat sich bisher da noch gar nichts getan. Dann denke ich, erhalten wir zu Rune Factory 5 sowie auch Kirby und das vergessene Land, was direkt darunter steht, ein paar weitere Informationen. Dann, wie gesagt, Nintendo Switch Update habe ich schon mit drin. Ich habe halt einmal N64 und Super NES Spiele und vielleicht auch noch eine andere Art wie Game Boy Color und so weiter. Deswegen NSO Update. Dann hoffe ich auch auf Informationen zu Zelda Breath of the Wild 2. Genauso auch zu, wo ist es? Mario und Rabbids und zu Advance Wars, was ja alles noch dieses Jahr erscheinen soll. Auch Splatoon 3, glaube ich, ist hier irgendwo. Nein, mein Splatoon 3 ist rausgeflogen. Oh mein Gott, wie konnte ich das vergessen? Verdammt. Ich habe mir da irgendwas aus den Fingern gesaugt und habe ich Splatoon 3 nicht drin. Mist. Egal. So, dann Mario Kart 9, Mario Kart Crossroads, wie auch immer das Mario Kart heißen wird, steht drin, weil irgendwann muss es angekündigt werden. Irgendwann möchte ich auch mal recht haben. Dann vielleicht ein neues 2D Mario oder ein neues 3D Mario. Ich glaube, die sind beide in der Liste. Ja. Dann zum Kirby-Jubiläum vielleicht noch irgendein Remaster von irgendeinem Spiel. Man weiß es nicht. Wobei ich mal davon ausgehe, dass jetzt erstmal sich auf das vergessene Land fokussieren. Dann gingen die Gerüchte rum über ein neues Fire Emblem. Gut, könnte sein. Womöglich. Keine Ahnung. Ein Star Fox, denn Star Fox haben wir bisher noch keinen Port gehabt und noch gar kein Spiel auf der Nintendo Switch und das ist schon ein bisschen außergewöhnlich. Dann hoffe ich weiterhin auf ein Mario Sports Spiel. Wir hatten sonst, ich sag jetzt mal Mario Golf bzw. Mario Tennis, aber Mario Fußball fehlt noch. Insofern hoffe ich natürlich auch, dass Mario Strikers ein bisschen das Licht erblicken könnte. Hollow Knight Silksong ist jetzt schon seit vielen Jahren überfällig und man hat schon lange nichts mehr davon gehört. Vielleicht gibt es ja heute dazu neue Informationen. Dann, was auch schon seit über einem Jahr immer wieder in den Gerüchten aufkommt und aufbrodelt, ist die Metroid Prime Trilogie, die als Remastered-Version für die Switch kommen soll. Wer weiß. Wir werden es sehen. Dann auch wissen wir, dass ein neues Pikmin in Entwicklung ist. Wir wissen aber leider nicht, ist es ein 4. Teil oder ist es was komplett Neues? Deswegen einfach nur Pikmin. Dann ein neues Donkey Kong Country oder ein Donkey Kong 64, also 3D Donkey Kong. Mal gucken, auch da gibt es viele Gerüchte. Dann vielleicht die ersten Informationen zu Metroid Prime 4. Könnte man in Bezug zu Metroid Prime Trilogie bringen. Was ich dann so für mich erhoffe, ist Captain Toad Treasure Tracker 2. Und dann, was jetzt auch letztens in der Gerüchteküche ein bisschen hochgebrodelt ist, war 1-2 Switch, eine Fortsetzung. Beziehungsweise halt nochmal so eine Tech-Demo, keine Ahnung. So, und dann ein neues Yoshi-Spiel. Why not? Wir haben jetzt schon lange kein Yoshi-Spiel mehr gehabt, insofern, ich würde es freuen. Und der Countdown geht auch schon los, finde ich super. Gut. So, aber mich interessiert jetzt auch nicht nur was, also ich denke mal, es interessiert nicht nur euch, was ich denke, sondern mich interessiert auch, was denken die Zuschauer.
Ich weiß jetzt, der Snake kommt später, das heißt, der Dorian ist da und der Basti. Was sind so eure Erwartungen? Was ich jetzt hier nicht drin habe, ist Xenoblade. Verdammt, warum habe ich Xenoblade raus? Ich muss das nochmal neu machen, das Board. Das geht ja gar nicht. Ups. Sekunde, das ist ja jetzt hier echt. Ah, jetzt hat das komplett alles rausge... Ich habe mir es zum Glück gespeichert. Aber trotzdem könnt ihr mal schreiben, was ihr so denkt. Hallo Caro. Schön, dass du mal wieder da bist. Könnte mal anpassen. Nehme ich das da mal raus und bezeichne das als allgemein. Mache ich jetzt hier ein neues. Ja. Und dann. So, Sekunde. So, ich glaube, jetzt stimmt es wieder. Genau, jetzt habe ich noch Xenoblade 3 mit reingenommen und Splatoon 3. Habe dann das NSO-Update allgemein genommen, weil N64-Games, Super NES-Games und so weiter einfach mal alles so ein Nintendo Online-Update, weil es kommt ja heute Abend. Ein Update kommt, also Wartungsarbeiten. Insofern gehe ich mal davon aus, ne? Und ich habe noch Splatoon 3 mit reingenommen und habe dann das 2D und 3D Mario einfach in ein neues Jump'n'Run Mario umbenannt. Nee, Dorian, ich war der Meinung, Nintendo hatte in dem letzten Direkt gesagt, wo es um Animal Crossing ging, dass es allgemein die letzten Updates dafür waren. Das letzte kostenlose und das erste und letzte kostenpflichtige. Aber okay, ich lasse mich da überraschen, ich bin voll offen, ne? Und ihr seht auch, ich habe heute mal kein Greenscreen, kein gar nichts, ne? Das heißt, also man kann jetzt hier auch mal ein bisschen so das Wohnzimmer sehen. Ich kann ja auch gerne mal beiseite rücken, ne? Ist dann Mo. Übrigens, kurz bevor wir angefangen haben, live zu streamen, lag sie hier auf meinem Tisch und hat mir in die Hand gebissen. Fand ich nicht so toll. So. Also, aber trotzdem, Dorian glaubt, es wird ein Update zu Animal Crossing geben. Caro, was denkst du denn, was wird es geben? Was für Informationen oder was erhoffst du dir? Andrea? Nee, Andrea ist nicht da. Hilft. Ich müsste eigentlich auch schlafen. Ich habe nur ein bisschen Schiss, meine Tabletten zu nehmen. Ich habe nämlich neue Muskelentspannungstabletten bekommen, weil ich nämlich extreme Rückenschmerzen habe. Ich wollte mich eigentlich auch auf das Sofa da vorne setzen, aber ich habe noch kein Kabel, dass ich das alles auf dem Fernseher streamen kann. Ist auch so eine Sache, die ich dann irgendwann mal einbinden muss. Irgendwann mal. Deswegen also, jetzt werde ich mich hier so, was das Ganze angeht, so ein bisschen durchquälen. Muss deswegen auch wieder zu einem MRT, weil Verdacht auf Bandscheibenvorfall, beziehungsweise Verdacht Anzeichen. Ich hoffe einfach nur, dass es irgendwas mit den Muskeln ist. Caro, was erhoffst du dir heute? Basti, was erhoffst du dir heute? Oder die ganzen anderen Zuschauer, schreibt ruhig in den Chat, was erwartet ihr heute? Was denkt ihr, wird heute hier von Nintendo präsentiert?
Meine Kirby, okay. Es ist eigentlich so sicher wie das Arm in der Kirche. Denn, ja. Ist demnächst Release. Rune Factory 5 ist nur eine Vermutung, würde sich aber anbieten, genauso auch Advanced Wars. Mario & Rabbids, gerüchteweise verschoben auf 2023. Fände ich schade. Aber vielleicht kriegen wir auch da neue Informationen und Splatoon 3 soll ja auch dieses Jahr rauskommen. Insofern ist halt die Frage, kommt das im ersten Halbjahr oder im zweiten Halbjahr? Denn insgesamt erwarten uns ja Spiele vom ersten Halbjahr hauptsächlich. Aber ich gehe mal davon aus, dass Nintendo auch noch Informationen zu den weiteren Sachen bringen wird. Beispielsweise Release-Datum für Zelda Breath of the Wild 2. Beziehungsweise, wir wissen nicht mehr, wie es heißen wird, aber irgendwas so in der Richtung. Und es sind nur noch 3 Minuten und 30 Sekunden. Leute, wir werden nicht enttäuscht. Wir wissen eigentlich gar nichts und rein theoretisch hat Nintendo schon alles rausgebracht, wo irgendwo möglich war. Insofern können sie eigentlich enttäuschen, weil es kann ja nur was Neues kommen oder eine neue IP. Also wenn Nintendo keine eigene Produktion jetzt bringt, ne? Was haben wir an Spiele, die nur von Nintendo jetzt kommen? Splatoon, Advanced Wars und Kirby. Zelda, Bayonetta 3. Und dann gab es dieses Jahr noch Pokémon. Das heißt, 6 Spiele sind schon mal safe für dieses Jahr. 6. Ja, und da sind noch 6 Slots offen, weil Nintendo bringt im Regelfall immer jeden Monat ein Spiel raus. Aus ihrem eigenen Hause. Ja, und das sind schon mal 6 großartige Spiele. Gut, Advanced Wars weiß ich jetzt nicht, ob es ein großartiges Spiel ist. Ich kenne es nicht, aber sie würden das Spiel nicht rausbringen, wenn es nicht großartig wäre. Darum. Also, wo soll uns da Nintendo enttäuschen? Ich meine, die Knüller sind schon bekannt, die kommen. Und jetzt das andere, was soll das andere sein? Es können nur. Ne? Ja, Kortin, wissen wir ja, was wir bei dir als Let's Play sehen. Wenn schon keine Ori-Parts wieder kommen. Korti, du weißt, ich brauche meinen Ori. Ich brauche meinen Ori, ich muss mich immer aufregen. Wenn ich dann davor sitze, dann denke ich mir so... Alter, wie dumm ist der? Das ist mal live mitbekommen. Wenn ich einen React auf dein Let's Play mache, dann endet das immer so. Das letzte Mal bin ich mit so einem Dachschaden rausgegangen. Und hab dann Pokémon Arceus gekauft. Sorry. Jetzt kommen die ganzen Pokémon-Leute. Aber gut, wir wissen ja alle, nach Ori kommt ja Metroid. Red bei Corti, ne? Also insofern, es kann nur besser werden. Corti, ich auch, wenn du es nicht gesehen hast. Aber, oh, Leute, es geht gleich los, gleich geht's los. Hi, David. Und jetzt würde ich sagen, lehnen wir uns zurück und genießen die Show. 18, Bayonetta. Ha, gleich als erstes. Geil. Scheiße, das war doof, mein zu nehmen. Wieso habe ich keinen Sound? Habt ihr Sound? Habe ich keinen Sound? Wieso habe ich keinen Sound? Ich habe keinen Sound. Nein.
Warum habe ich keinen Sound? Scheiße, wo ist mein Sound? Wo ist mein Sound? Ah. Ist aber da. Muss abgespielt werden. Fuck, was ist los? Warte. Ja. Will you sit around and wait for a miracle? Or will you help me seize control of my fate? Habt ihr jetzt Sound? Ja, jetzt habt ihr Sound. We shall survive, and we shall win a glorious future for Fodlan. And now that I know, I won't make the same mistake again. Ja, synchron, Sekunde. Revenge is not a thing you take for someone else. You seek revenge to slake your rage and heal your wounded heart. I know you are prepared to do whatever that you must. Minasan, konnichiwa. 任天堂ダイレクトの案内役を務めます高橋です。最初にご覧いただいたのはファイアーエンブレム無双風化設立です。原作のファイアーエンブレム風化設立と時代背景はそのままに全く異なる物語の展開に Also erstmal Fire Emblem. 続いてはヘッドラインをご覧ください。 The Orange Star Nation needs you. We've got more intel Advance on Wars. Advance Wars 1+2 Reboot Camp. In the first campaign, Advance Wars, you'll advise a colorful cast of commanding officers and use their abilities in vibrant turn-based battles. Each commanding officer is now voiced, bringing even more charm to these characters. You're gonna get hurt. I see right through your plans. Another full campaign awaits in Advance Wars 2 Black Hole Rising. More commanding officers and more diverse terrain can be leveraged for additional tactical opportunities, like blasting through pipelines to cross into enemy territory. In both campaigns, you can fast-forward gameplay and rewind your turns for a smoother tactical experience. Flex your strategic muscles outside of both campaigns with additional modes. Go for high scores in the Versteht ihr alles oder ist es zu war leise? room and share custom maps in the design room. Or battle friends and frenemies in local and online multiplayer. Hab ich hier eine Katze vor mir. Advance Wars 1+2 Reboot Camp marches onto Nintendo Switch April 8th. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. Explore an infinite universe. In No Man's Sky, every star is the light of a distant sun, Ernsthaft? No Man's Sky für die Switch? each orbited by planets teeming with life. Travel to planets of your choosing in this infinite, procedurally generated universe. Here, you'll discover extraordinary lands and creatures that have never been seen before. Hallo May Saarländer. never be seen again. To survive, you must craft your own tools and even your own place to live. In this living and breathing universe, trade Cloud-Version? convoys travel between stars. Die Frage, ist das jetzt eine Factions Cloud-Version vie oder for nicht? territory. Pirates hunt unwary travelers, and the authorities are ever watchful. Your journey may be fraught with danger, and actions have consequences. Traitor, fighter, explorer. How will you live in this universe? No Man's Sky lands on Nintendo Switch this summer. Das hätte ich jetzt nicht erwartet. Das kam unerwartet. Yes! Mario Strikers! Ha, geil.
Mario Strikers Battle League Football. Prepare for Strike, a 5-on-5 sport like football that's way heavy on offense. Aim for goals by dribbling and passing to teammates, as well as by using tackles, items, and crushing special shots. The main rule in this sport is to rule the field. Try to score more goals than your opponents. Jetzt muss nur noch was zum Kirby-Jubiläum und Star Fox kommen. Help you with your strategies. First, the gear you equip. It changes not only your appearance, but also your stats like speed, strength, and pass accuracy. Customize as you see fit. Second, the Hyper Strike. To activate this shot, grab an orb when it appears on the field and charge it while your opponents are distracted. Hit the net and you'll score not 1, but 2 goals. Up to 8 players, 4 players on each team can compete against each other on one Nintendo Switch console. Auf einer Nintendo-Konsole 8 Spieler? In addition to individual matches, online play will have an online club mode. Join an in-game club and compete for placement in the rankings. Up to 20 players can join a club, so create your own and invite friends and family to play alongside you, or join an existing one owned by other players. Try to become the world's top club. With items, tackles, and hyper strikes, anything goes on this field. Mario Strikers Battle League Football launches on Nintendo Switch June 10th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. マリオストライカーズの最新作が登場します。何でもありの格闘サッカーにぜひご期待ください。続いてはこちらをご覧ください。Splatoon 3. Wenn die jetzt aus Helikoptern springen, Battle Royale? Hier also sein Mondrennen mit einem Boss. Okay. Kann man es auch werfen? Interessante Abwechslung. Schön, dass sie das ein bisschen aufwerten. A la Soja. Schade, ich dachte, er müsste genau oben rein. Die Obersalmone. Salmonzilla. Da kommt das jetzt als Demo. ご覧いただいたのはスプラトゥーン3の協力モードサーモンランネクストウェーブの映像です。ラストにはこれまでに報告されていない巨大鮭の姿も確認できましたが、イカたちの運命やいかに。
スプラトゥーン3はこの夏発売です。 Im 今後 Sommer. の続報をお待ちくだ Also さい。 Juli, August. 引き続きヘッドラインをご覧ください。 Bonzers at the ready. Panzer bereit? Far Cry? Kann das nicht sein, oder? Oder Crisis? Pebbly. A full remake of the first Front Mission game is storming onto Nintendo Switch. Okay. In this tactical RPG, you'll pilot weaponized machines called Panzers and lead your battalion to victory. Also nochmal ein Gain the upper hand in Strategiespiel. battle by aiming for enemy Round-based. parts to destroy. sowas wie Advance Wars, nur halt ernster. Mix and match various weapons and parts to customize your Panzer. Katze, du sitzt davor, ich kann es nicht lesen. Uncover the great genau hier. storyline of this classic when Front Mission 1 Remake launches on Nintendo Switch Auch im this Sommer. summer. Von Square And in Enix, the okay. future, the sequel, Front Mission 2 Remake, will also launch on Nintendo Switch. Oh, 2 Spiele gleich von Square. Get set for a high-octane Disney and Pixar combat racer. From the creators of the Asphalt series comes rip-roaring racing action across Disney and Pixar-inspired racetracks. Race as a legendary roster of characters on high-speed circuits, using kriegen each unser- one's special abilities to Wir battle kriegen for unser Mario victory Kart nicht, wir across kriegen the jetzt finish Disney line. Kart. Oh mein Gott. Choose Mickey Mouse for Wir symphonic wollten nicht immer schon mal speed, Mulan fahren. Sully for monstrous power, or Mulan for explosive maneuvers. Each racer also possesses powerful ultimate skills, perfect for turning the tables at the last second. Oh ja, Mickey Mouse. Disney Speedstorm is a free-to-play game. New Kostenlos. seasons Aha. added regularly, bringing more exciting Disney and Pixar characters, circuits, karts, and more. Plus, enjoy cross-platform play as well as split-screen and online multiplayer modes. Disney Speedstorm races onto Nintendo Switch this summer. Dive into these classic franchises on Nintendo Switch. Unleash the power of the Force in this classic Star Wars action-adventure. As Darth Vader's secret apprentice, you'll use devastating Das force hier powers kommt and definitiv in lightsaber meine combos as you hunt down Jedi Masters on iconic planets. Liste. Upgrade abilities like Force Grip and Force Repulse, then combine them for even more destructive combos. Use button controls or opt for motion controls enhanced from the original Wii version. You can also duel locally with a friend to determine who is the galaxy's most powerful Jedi. Star Wars: The Force Unleashed launches on Nintendo Switch April 20th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. The complete saga of legendary assassin Ezio Auditore da Firenze awaits in 3 critically acclaimed Assassin's Creed games. Explore Renaissance Italy and 16th century Constantinople. Interact with historical figures and discover secrets of the Creed across 3 games, 2 bonus short films, and DLC. Plus, take advantage of enhanced features for Nintendo Switch on the go, including touchscreen controls, HD Rumble, Ja gut, ist aber nicht schlimm, wenn man die ganzen optimized Spiele on-screen unterwegs spielen kann. Assassin's Creed Solange The sie nicht Ezio zu viel Geld Collection kosten. launches on Nintendo Switch February 17th. Pilot mobile suits in dynamic action RPG battles. Strange incidents called breaks are occurring across the Gundam universe. Find out what's causing them and restore the proper timeline. You'll lead 3 mobile suits in battle. Enhance each suit with parts to improve their power. Sieht ein bisschen aus wie You can Power also battle Rangers. alongside friends in online co-op multiplayer. SD Gundam Battle Alliance launches on Nintendo Switch this year. 2 worlds cross in the triumphant return of this RPG classic. A remaster of the acclaimed RPG Chrono Cross is coming to Nintendo Switch. One fateful day, the protagonist Surge wanders into an alternate world. Though it somewhat resembles his home world, he finds that he no longer exists here. How did this happen? What is this mysterious another world? Travel back and forth between both worlds to unravel the story. Over 40 characters can join your party. Depending on the choices you make, the allies who accompany you and the endings that trigger will differ.
A number of improvements have been made to this remaster, like the ability to turn off enemy encounters and a newly enhanced soundtrack. Plus, Radical Dreamers, originally released on the Satellaview, is included. Experience the origins of Wer bringt Chrono erstmal die ganzen Cross, anderen this alten Dinger? text-based adventure. Chrono Cross, the Radical Dreamers Edition, dashes and slashes its way onto Nintendo Switch April 7th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. Game to Play, du weißt doch wie, ne? Ah, da ist Kirby und das vergessene Land, okay. Da freue ich mich ja schon. It's Kirby's latest unforgettable 3D platforming adventure, Kirby and the Forgotten Land. It Dachte mir auch gerade, what the fuck, was die, als er das Auto da geschluckt hatte. War ein bisschen übertrieben. To rescue the kidnapped Waddle Dees, Kirby sets off on a new adventure. Introducing Mouthful Mode. Inhale a car to zoom around. A vending machine to attack with juice cans. What the fuck? Or become a piercing cone. With Mouthful Mode, new actions will be available for Kirby depending on the object he inhales. Enjoy exploring with new moves different from copy abilities. Kirby can even weaponize a mouthful of water, like this. As Kirby rescues Waddle Dees, Waddle Dee Town will continue to grow, and more resources will become available. Game to Play. Von der Technik, die da jetzt eingesetzt wird, nicht abschrecken lassen. Du siehst jetzt nur ein paar Szenen. Evolve copy abilities to expand Kirby's range of attacks. They'll also change Kirby's appearance and make him even more powerful. Some copy abilities may have stronger evolved forms. Überleg doch mal Mario Odyssey, den Hut. Mittlerweile mag man sich gar nicht mehr wegdenken. Who are the Beast Pack? What are these enemies trying to do? Can Kirby restore peace to this world? Kirby and the Forgotten Land launches on Nintendo Switch March 25th. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. ご覧いただきました星のカービィディスカバリーがいよいよ来月の発売です。もう少しだけお待ちください。引き続きヘッドラインをご覧ください。任天堂ディレクトをご覧の皆さん、こんにちは。バッターの大谷翔平です。ピッチャーの大谷翔平です。任天堂スイッチ上で今回初めて MLB ザショー22が楽しめるようになりました。それではこちらをご覧ください。That's right, Otani-san. MLB The Show is coming to Nintendo Switch. That means you can play modes like Road to the Show and Diamond Dynasty on your Nintendo Switch. But that's not all. You can even play Exhibition with a single Joy-Con controller. With cross progression, you can also earn and use content on any platform where MLB The Show 22 is available. And take your progress on the go with you on Nintendo Switch. Have friends that play MLB The Show 22 online matches on other consoles. Aber vielleicht gibt es hier unter euch so ein paar Leute, die gerne auf Baseball stehen. I knew you were a true two-way player, but this is ridiculous. Sheesh.
You're gonna have your hands full of games with these collections. 3 Kingdom Hearts collections are almost here. From Kingdom Hearts to Kingdom Hearts 3 and the Remind DLC. Every Alles entry is Cloud-Version. coming to Nintendo Nein. Switch as cloud versions that can be played while connected to the internet. Relive or get to know these heart-filled adventures alongside Sora, Donald, Goofy, and more for the first time. Dann hol ich mir eher für die Series X. Tabletop or handheld mode. Kingdom Hearts Integrum Masterpiece for Cloud, containing all 3 game collections, soars onto Nintendo Switch shortly after this presentation. Each collection's cloud version will also be individually available on Nintendo eShop. Klonoa is coming to Nintendo Switch. Across dreamy side-scrolling levels, you'll run, jump, and hover, while firing wind bullets to grab and throw enemies. Use each level's surroundings to your advantage. Also, Klonoa 2 is included. Take on these great adventures when Klonoa Fantasy Reverie Series launches on Nintendo Switch July 8th. Kann man sich ja mal angucken. We're so glad you're Nee, here. ernsthaft? Been here before? Either way, you're in for a puzzling treat. In these award-winning games, Das ist auch the unerwartet. portal gun is your key to surviving imprisonment in a mysterious lab. Create portals and warp to other areas to find cake? Still unconfirmed. You can pass through portals, and so can cubes, lasers, and robots with unnerving levels of personality. The sequel adds in local, online, and split-screen multiplayer modes, and that part's no lie. Neither is the sentient robot monitoring your every move when Portal Gameplay, jeder möchte jetzt, onto Nintendo Switch this year. Jeder möchte halt jetzt was vom Kuchen abhaben. Dabei ist der Kuchen doch eine Lüge. Classic comes alive. Klassiker erwacht zum Leben? Previously unreleased outside of Japan, the RPG Live Alive makes its overseas debut, now in HD 2D. Multiple stories featuring different protagonists and time periods await. The order in which you tackle them is up to you. Prehistory. A tribesman comes of age in a world without words. The Wild West. A wanderer with a bounty on his head fights for his life. Imperial China. A kung fu master searches for a worthy successor. Twilight of Edo, Japan. A shinobi undertakes an important secret mission. Present day, Hi, Snake. a martial artist strives to become the strongest there ever was. The near future, a youth with psychic powers takes a stand against evil. The distant future, a newly built robot is swept up in a tragedy in space. What other stories are on the horizon? Pay my loyalty in death! Live Alive launches on Nintendo Switch July 22nd. Upsa. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. Auch wieder Square Enix. いかがでしたか？続いてはこちらです。 Wii 世 Sports? 代を超えてどなたでもお楽しみいただける Wii Sports シリーズの新作 Nintendo Switch Sports. Ja, das kann man jetzt zu dem Nachfolger von 1, 2 Switch zählen, würde ich sagen. Weil es ist ja sowas. Aber cool. Das finde ich geil. You might recognize these 3 from past Wii Sports games. Tennis. Rally by gently swinging the Joy-Con controller at the right time. Oh, geil. Finde ich geil. Bin ich jetzt schon dabei. Roll the ball straight ahead or give Bin ich it a dabei. little curve. Sofort. And Chambara. Knock your opponent off the platform while attacking and defending. Plus, 3 additional sports are joining the lineup. Football. Use a gigantic ball to make dynamic plays. Enjoy matches with Joy-Con Hat so controllers ein bisschen and was. perform diving headers.
von Rocket League. By attaching a Joy-Con controller to the leg strap accessory included with the physical version of the game, you can play shootout mode with intuitive kicking motions. Badminton. Control your shots left and right while keeping the shuttlecock in the air. Unleash powerful smash shots to gain the upper hand. Finally, volleyball. Volleyball, da bin ich jetzt mal Use a neugierig. Joy-Con controller to serve, bump, set, and spike the ball. The game supports local play with family and friends on one Nintendo Switch console, as well as online play across all sports. Hallo, 0815. Play against friends online, or opt for random matchmaking. The more you win, the tougher the players you'll face. Try taking on this challenge. いかがでしたか？せっかくなので新種目バレーボールのプレーを実際にお見せしようと思うんですが、高橋さん、皆さんこんにちは。任天堂の小泉です。小泉さん、気合入ってますね。それでは小泉さんとバレーボールをオンラインでプレーしてみます。ストラップの準備は大丈夫ですか？はい、もちろんです。Ernsthaft? ペースの確保もバッチリです。では始めましょう。わかりやすくご覧いただくために実況を別途つけてお送りします。Alright, we're doing this? Volleyball, a newly added sport in Nintendo Switch Sports. What can we expect today Ja, from Snake, the ernsthaft. Takahashi Koizumi team? It's Koizumi to serve, with Takahashi up front. We begin with Koizumi serving. How will the opposing team react? Takahashi makes the block. Another one's coming. Koizumi saves it. A setup in the air, and here comes the spike. The other team saves it and fights back. And they score. Takahashi. Ich weiß nicht, was ich davon halten soll. All right, well, it's okay. It's okay. The game's not over. Now the other team serves. Koizumi receives it. Takahashi sets it up. And Koizumi spikes, but it goes right toward the opponent. Here's another attack. Now's their chance. They get the ball. And with the setup from Koizumi, Takahashi scores! They got a point with that fierce spike. プレイはこの辺りにしておきましょう。Danke. まだ紹介の途中でしたね。それでは私はここで失礼します。さて、ご紹介してまいりました任天堂スイッチスポーツですが、発売日は4月29日です。Oh, kommt sogar sehr früh. そして夏頃には発売時のシュート対決に加え、ビッグバンドを使ってサッカーの試合が楽しめる無料アップデートを計画しています。さらにこの秋には新たにゴルフをお楽しみいただける無料アッ Golf プ kommt デ im ート Herbst も dazu, finde ich auch gut. ここで皆さんにお願いがあります。快適なオンラインプレイを楽しんでいただくために、発売前にオンラインのテストプレイを実施し、さまざまな技術検証を行いたいと考えていますので、ぜひご協力をお願いいたします。任天堂スイッチオンラインご加入の方を対象に、ご覧の日程で実施します。Okay. ご協力いただける方は、任天堂ホームページにて詳細を Bowling, ご確認くだ Chambara さい。 und Tennis. 何卒よろしくお願いいたします。任天堂スイッチスポーツの情報は以上となります。ぜひご期待ください。続いてはヘッドラインをご覧ください。Get those taiko drumming skills ready. Wird gekauft wegen Golf. The latest Taiko no Tatsujin game is coming to Nintendo Switch. Set in Omiko City, the sacred town for taiko Gibt es drums, Leute bei euch, you'll die strive solche to become a taiko master, along with Rhythmusspiele brand new mögen? character Kumo-kyun. Drum to dozens of boppin' beats, including Megalovania, Gurenge, Feel Special, and Racing into the Night. And that's not all. An orchestral version of the main theme from The Legend of Zelda is included. That's 76 songs total. Plus, take advantage of a practice mode to replay sections of songs as many times as you'd like.
New modes have also been added for everyone to enjoy. Put on a live concert with up to 4 players in Danchan Band. Or face off against each other in Great Drum Toy War. Drum to your heart's content. When Taiko no Tatsujin's Rhythm Festival launches on Nintendo Switch this year. Plus, a paid in-game subscription service that gives you access to over 500 songs will be available. Ach, und mit einem Abo 500 Musikstücke mehr. Ja, Bandai. What's new with these Nintendo Switch games? The brand new tactical RPG Triangle Strategy is almost here. The protagonist Sarah Noah and his allies will be engulfed in the conflict among 3 nations. Your choices and conviction will determine their fate. Weiß ich nicht, ob das kommt, Game to Play. I solemnly swear an oath by which all future lords shall be bound. I will never turn my back on the promise of a better world. A new demo playable to the end of Chapter 3 will be available on Nintendo eShop shortly after this presentation. Glaub nicht. Save data from the demo can be transferred to the full game once purchased. More Cuphead action awaits in the paid DLC, Cuphead, The Delicious Last Course. Here, you'll explore a brand new Inkwell Isle. Defeat a bevy of new bosses with wild personalities and even wilder attacks. The clever Miss Chalice is a new playable character. Take down fearsome foes with her double jumps. Ja, da gehe ich auch mal von aus, eher so in der Richtung. Cuphead, The Delicious Last Course wallops its way onto Nintendo Switch June 30th. A free update is coming to Metroid Dread. All it takes is one hit. Even from this. Getting hit even once causes a game over in the brutal Dread Mode difficulty. Can you face this new challenge? Oh mein Gott, die ganzen Speedrunner. The Metroid series take advantage of increased recovery with the newly added Rookie Mode difficulty. This free update launches shortly after this presentation. Wow. Potty. A second free update in April will add a boss rush mode, in which you'll battle bosses continuously, one at a time. Oh, kommt. Something's bound for Nintendo Switch. So, jetzt bin ich neugierig, da habe ich aber auch wieder recht. Oh, da habt ihr euer Earthbound. Die Leute da gejammert haben immer. Wir wollen Earthbound und Mother und was weiß ich nicht. Da ist es. Naja. Und die NES-Version. Wow, extra. Earthbound and Earthbound Beginnings will be added to Nintendo Switch Online shortly after this presentation. Nur dafür? Ernsthaft? Mehr nicht? Zombie Army 4, okay. Wayne. Geht zu Fumaden. Demon Slayer. Lego Brawls. Ernsthaft?
Two Point Campus ist mir klar, bewusst. Habe ich auf dem Schirm.いかがでしたか？ここで一つお知らせです。2017年の発売以来、大変多くの方にお楽しみいただいているマリオカート8デラックスですが、この度歴代コースの中からいくつかのコースをリマスターし、有料追加コンテンツとして配信いたします。こちらをご覧ください。Ernsthaft? Das bringen die jetzt nicht. Ernsthaft eine DLC für Mario Kart 8? Das bringen die nicht ernsthaft. Paid DLC courses will be coming to Mario Kart 8 Deluxe. Wie geil ist das denn? Das ist ja noch geiler. This is the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass. Wie viele You Strecken? may recognize some courses from past Mario Kart games. 8 courses will be released at a time over 6 waves. That's 48 additional courses we plan on releasing by the end of 2023. Courses such as Coconut Mall, Wie viel waren das gerade? 36? Taco Mountain, and Tokyo Blur will be included in the first wave. Of course, you can play these 48. courses locally and online. The first wave of the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pass will launch March 18th. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. You can enjoy this DLC at no additional cost with a Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack membership. Ich spare Geld. Just the Mario Kart Ich 8 spare Deluxe Geld. Booster Course Pass on its own. いかがでしたか？マリオカート8デラックスの追加コースに Kann ich das jetzt als Mario Kart 9 abstempeln? さて、次の映像が最後になります。ご覧ください。Stempel das mal als Mario Kart 9 ab. Fighting in order to live and living to fight. That's the way of our world. Das ist Xenoblade. Ionios. Tell me, what would possess you to side with them? We're fighting because there are enemies to kill. I refuse to believe you're him. I knew it. I saw this coming. You're not enemies now. Fine for you, isn't it? All that time you've got. You could try to move forwards again. How can our lives be so snapping little to you? They're not your friends anymore. They're his fuel. Sword march. The land pierced by a great sword. It's the only way you're gonna defeat the real enemy. Whatever life is lost, I won't let you soldier it all alone. What good filling up these flickering clocks in our eyes? It'll never replace the friends we lost. Flame clock, it has to go. Ouroboros abhor this world. They must be erased without a trace. Die Story hinter Xenoblade ist so mega geil. Gameplay, ich kann es dir einfach nur sagen. Geil. Xenoblade 1と2、2つの世界の未来をつなぐ物語。Xenoblade 3は9月 Zwei に発売を予定 Xenoblades, しています。 das hat es erklärt, ja. ご期待ください。 Ja, ich freue mich drauf. 今回の任天堂ダイレクトは以上になります。
ご視聴ありがとうございました。So, jetzt möchte ich nochmal zurückgehen hier. Ich möchte nochmal ganz kurz zurückgehen. Ja, Ende. Erstmal Kokonatmaul. Ich möchte die Preise, die Strecken sehen. So, was haben wir denn hier? Paris, London. Das ist, glaube ich, vom DS-Teil. Oh, welche Strecke ist das? Das ist Coconut Mall. Welche Strecke ist das hier? Das Geile ist also, wann kam jetzt der erste DLC? Am 18. März. Was ist der 18. März für ein Tag? Es ist ein Freitag. Fuck. Fuck. Also wenn das vom Freitag ist, warte ich so lange mit der Season? Weil das wäre eigentlich ein richtig geiles Ding für die Season, oder? Eigentlich wollte ich die Season vorher machen. Das Problem ist, die Season würde dann vorher enden. Ich lasse mir da was einfallen. Also ich bin erstmal sehr begeistert über diese Direct, muss ich ganz ehrlich gestehen. For 6 waves. That's 48 additional courses we plan on releasing by the end of 2023. Und ich sehe gerade, dass da das HDR bei euch nicht richtig übertragen hat, dass alles viel zu hell war. Fuck. Die Kokosnuss. Kokospromenade. Kokossumpf. Ist vom N64. And Tokyo Blur will be Tokyo included in the first wave. Of course, you can play these courses locally and online. Ja, das ist vom DS, das weiß ich. The first wave of the Mario Kart 8 Deluxe Booster. So, was haben wir hier noch für Strecken? Man kann ja hier schon einiges erkennen. War leider nicht so genau. By Game to Play. Pre-orders begin on Nintendo eShop shortly after this presentation. You can enjoy this DLC at no additional cost. With an So, und da sagt jetzt mal einer, dass der Erweiterungspass sich nicht lohnt. Und wieder Geld gespart. Einmal für Animal Crossing Happy Home Paradise, für die N64 Games, für die Mega Drive Games und jetzt kommt auch noch Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack Membership. Or purchase the Mario Kart 8 Deluxe Booster Course Pack. Und dann hier in dem Augenblick habe ich dann noch Mario Kart das Booster-Streckenpass dabei. Oh, hallo, Captain Dave. Oh, und hi, Melly. Ganz untergegangen. Der Melly zu Zelda, das kommt erst Ende des Jahres. Insofern brauchen sie ja jetzt noch keine Infos rausbringen. Aber ja, du hast recht, das ist schade. Aber hallo, was war denn das bitteschön? Wir haben ein neues Mario Strikers, wir haben ein Wii Sports, wir haben ein Mario Kart Update, ein DLC, wir haben Xenoblade 3. Wir wissen etwas Neues zu Splatoon 3. Dann, wie gesagt, ein Spiel, womit ich nicht gerechnet hätte, No Man's Sky. Also, das ist einiges. Also, ich freue mich drauf. Also, insofern, ja, kann es ja nur besser werden. Nein, David, Captain Dave, wenn du das Erweiterungspaket hast, dann ist das damit enthalten. Also, wenn du Nintendo Switch Online hast und dann das Erweiterungspaket, dann hast du die Strecken automatisch mit dabei. Weil es steht ja hier,
Der Mario Kart 8 Deluxe Booster Streckenpass ist auch als Teil der Mitgliedschaft für Nintendo Switch Online plus das Erweiterungspack erhältlich. Das heißt, es ist schon mit inbegriffen. Du musst nicht nochmal extra was kaufen. Wenn du diesen Pass hast, beispielsweise wegen Animal Crossing, Happy Home Paradise oder wegen den Nintendo 64 oder dem Mega Drive, dann hast du das automatisch mit dabei. Das Ding ist, ich weiß jetzt noch nicht, wie das ablaufen wird. Inwiefern Nintendo das regelt, weil es gibt Leute, die wollen sich das nicht holen, es gibt Leute, die werden es sich holen. Ich muss halt gucken, wie ich das dann mache. Ich würde es gerne mit reinnehmen, deswegen. Ja, dann kommt es mit in die Community Season. Und für 25 € eigentlich nochmal doppelten Inhalt für ein Spiel ist akzeptabel. Das Spiel kostet 50 bis 60 €. Ihr habt 48 Strecken. Ihr zahlt nochmal 25 € drauf, ihr bekommt nochmal 48 Strecken. Ist vollkommen in Ordnung, würde ich sagen. Gut. Ja, das war's dann mit der Nintendo Direct. Das war's dann mit der Reaction. Es freut mich, dass es Inhalte zu Mario Kart 8 Deluxe gibt. Hätte ich jetzt nicht mit gerechnet, aber gut, jetzt glaube ich dann doch, dass Mario Kart 8 Deluxe ich werde meine Wette verlieren. Naja. Ja, David, wie gesagt, das muss man gucken. Muss man gucken, aber das werden wir dann sehen. Können wir uns alle gerne auf dem Discord unterhalten. Ich sage jedenfalls danke, dass ihr dabei wart. Ich werde jetzt und hoffen, dass ich nicht zu dolle Schmerzen gleich wieder habe. Sage bis demnächst und ich, euer Tro, haut rein. Tschüss.